Nie streamt er den Top 10 Erik. Erik, wo ist dein Gameplay? Top 10 Erik, du streamst gerne. Sowas nennt sich Streamer. Du tust Der Erik hat gar kein Gamer-Skill. Stream lieber mal, Erik. Erik, du bist kein Gamer mehr. Pro Gamer Top 10 Erich ist back. Wer behauptet, der Top 10 Erich kann nicht gamen? Wenn doch insgeheim jeder draussen weiss, dass der Top 10 Erich der einzige E-Sports Pro Gamer ist von der Schweiz. Und was sagt der Top 10 Erich zu diesen E-Sportlern, die ihn gerne im Team hätten? Hadouken! Top 10 Erich Beweis für ein und alle Mal, dass er der beste Gamer von der Schweiz ist. Und dann frage ich da jetzt, ja, welches Game beweist, dass man der beste Gamer ist? Natürlich das härteste Game auf dieser Welt. Ein Game, was das höchste Niveau an Skills, Disziplin, Scharfsinn, Schnelligkeit und Präzision. Und ich glaube jetzt, der Top 10 Erich macht sich über euch lustig. Aber nein! Denn ihr werdet selber überrascht sein, was der Top 10 Erich für ein Pro-Gamer ist. Aber bevor der Top 10 Erich das Pro-Level an Gaming demonstriert, zuerst noch eine kleine Stärkung. Mmh. Migros Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Also lass uns starten im schwierigsten Game auf dieser Welt, wo nur die Besten von den besten Gamer Zugang bekommen. Ihr redet von Dota. Ihr redet von Fortnite. Ihr redet von COD. Der Top 10 Erich beweist uns sein Pro Gaming Level im Schere, Stein, Papier, wie man das in der Gaming-Branche macht. Best of Three. Und ihr werdet jetzt sehen, wie der Top 10 Erich einfach mal. Okay, Random Stranger. Spannung steigt. Spannung steigt. Welcher Pro-Gamer nimmt es gegen den Top 10 Erich, der einzige Pro-Gamer? Okay. Der hat schon den Pick gemacht. Top 10 Erich nimmt, was nimmt er? Das muss überlegt sein. Okay, Stein. Batz! Nächster Zug. Was nimmt der Top 10 Erich für den nächsten Zug? Überlegen, Top 10 Erich. Fass dich kurz. Papier, okay. Letzte Pick, der letzte Pick, der final entscheidende Pick von der ersten Runde. Und das nimmt Top 10 Erich 360 No Scope. Top 10 Erich hat gewonnen. Top 10 Erich hat die erste Runde gewonnen. Der andere ist gegangen. Top 10 Erich hat gewonnen.